Ja, ich bin Beatrice Pascal Berger. Ich wohne in Horgen, bin 52 und bin Kauffrau und Pflegerin und arbeite jetzt aber nicht mehr im Büro, sondern in der Privatspitex. Ich wohne hier in diesem schönen Horgen, am schönen Zürichsee, seit fast 10 Jahren. Und das ist eine wunderbare Umgebung. Wir sind hier an einem Ort, wo mir sehr, sehr viel bedeutet. Meine Hobbys sind Segeln, Tauchen und Schwimmen. Das Wasser ist mein ultimatives Element. Unterwasserwelt, Tierwelt und einfach zusammen sein auch mit Freunden und einfach auch jemandem etwas zu lieb tun, der Hilfe braucht. Mir ist es einfach aufgefallen, dass das einem so in Bann zieht durch die Medien und man ist so schnell im Facebook durch die Handys natürlich. Man kann schnell in einer Pause von 1, 2 Minuten drauf tippen, geht die Online-News von euch und postet schnell einen kleinen Kommentar, wenn es nur fünf Wörter sind, und macht irgendwie da so ein Smiley oder irgendwie so ein verärgertes Figürchen drin, um einfach können mitzuteilen, es ist so daneben oder ist so traurig und es bewegt mich so sehr oder ich habe so eine Wahnsinnsfreude. Es ist einfach sehr emotionenbezogen auch. Ich finde es einfach wunderbar, dass man auch die Gelegenheit hat durch die sozialen Medien, dass man da einfach auch wirklich ein Teil sein von dem ganzen grossen Mediengeschehen, auch wenn man einfach zum Fußvolk gehört.